Salut Bissoma in Aportag am 10. und am 11. Juli fährt der Tour de France durch Elsass auf der Straße, wo die Velofahrer von der Gegend fast auswendig kennen. Sie nehmen ihr also mit auf den Weg von der ersten elsassischen Etappe, wo wurzschwer, wo die schönsten Landschaften, das haben wir gleich. Bon, les petits hommes verts, hein? On a décidé, on attaque dans les 5 châteaux à la fin de l'étape du Tour de France. Sie haben sich Salamurga am Bild getroffen. Die Gemeinde ist der erste Meverland, wo der Tour de France am 10. Juli durchfährt. Die paar Kumpels machen die letzten Kilometer von der Etappe zwischen Saint-Dié und Colmar. Bis jetzt sind wir noch frisch, ja? Aber in ein paar Kilometern wissen wir nicht, was geht. Ne? Und ich freue mich, wenn die vom Tour de France machen. Mit allem, was ich schon gemacht habe. Yes, das mache ich. So, on y va. Wir gehen. Wenn die Profis einmal am Bild sind, haben sie nämlich schon 140 Kilometer und den Aufstieg vom Königsburg hinter sich. Und die Jeunesse. Unsere Sportler sind jetzt unterwegs auf der Weinstrasse. Der Maire von Hochschwier, der Dominique Schäfer, ist dabei. In seinem Dorf ist schon alles gerüstet für den Tour de France empfangen. Wir haben effectivement le centenaire du Maillot jaune. Des Sours, dann haben wir gesagt, machen wir alles geil. Da habe ich ein bisschen angeschaut, das letzte Mal, wo der Tour de France durchgegangen ist im Dorf, ist es 71 gewesen. Dann habe ich mir gedacht, wenn das nächste Mal durchgeht, nach 50 Jahren wieder, vielleicht sehe ich ihn nicht mehr. Ich dachte, es ist der Moment jetzt für etwas machen. Voilà. Die Leute haben mitgeholfen. Der Tour de France ist auch fast für alle. Ein Volksfest mit schönen Landschaften, die dank dem Tour de France auf der ganzen Welt ins Licht kommen. Jetzt gehen wir gerade auf Rigwier, einer der schönsten Dörfer von Elsass. Und nachher fahren wir im kleinen Berg, im kleinen Weingebiet rum. Vor 2 Jahren habe ich eine kleine Agentur von Veloferien kreiert. Leute vom Ausland, in Deutschland, in Belgien oder Italiener, wenn man denen sagen kann, wir bringen sie auf die Straße der Tour de France, sind sie froh, oder? Und die kommen sonst ein bisschen mythisch, oder? Auf der Strecke machen unsere Velofahrer einen Umweg durch Geisserspark, die Stadt von Roger Hasenfurter. Er hat in den 50er Jahren 6 Mal am Tour de France teilgenommen. Es war ein guter Fahrer. Es ist ein Visage emblématique vom Cyclisme alsacien. Ich glaube, er hat 4 Mal den Maillot jaune gehabt, im Tour de France. Und jetzt steigt es Richtung 3 Jahre. Die Gruppe ist zusammengebrochen. Das ist der schwierigste Moment der Etappe. Dann steigt 8 bis 10%. Das ist schwierig. Wir sind auf 15, 16, 16 km/h. Die Profis gehen durch mit 25, 30 km. Der Parcours ist ein Parcours für Baroudeur. Also Leute wie Alain Philippe, der kann gewinnen auf Colmar. Die Fahrer kommen noch am Spitz an. Miet, aber glücklich. Droge, Endorphin, Plaisir. Wenn man anfängt, kann man nicht mehr halten. Bei den Ramianern bin ich auf 11'000 jetzt. Und nun am Schwitzen ein kleiner Trost, alle miteinander in der Wirtschaft. Viele Fanatische vom Tour de France halten jetzt schon regelmäßig da. Mit Salat, viel trinken, viel Durst. Das geht immer noch. Was? Und ein bisschen Bier, ja. Wenn etwas mediatisiert ist, schafft man drumherum alles wichtig, was die Leute auf Exa bringen. Für mich und für die anderen Kollegen, die in Exa arbeiten. Weil Exa nichts anderes hat als Einkommen aus Tourismus. Am 10. Juli können sich die Fahrer aber keine Zeit anbieten, für hier eine Pause zu machen. Sie müssen so schnell wie möglich in Colmar ankommen.